es wieder mal um das Thema Fahrrad. Und zwar, ich wollte mir schon lange mal einen besseren Fahrradständer kaufen, wie den ich habe. Und zwar, ich habe daheim so ein billiges Teil, das habe ich irgendwann mal gekauft, ich weiß nicht, irgendwie 30, 40 Euro. Und mit dem bin ich überhaupt nicht zufrieden. Und jetzt habe ich mich mal im Internet umgeschaut. Und es sind mir zwei Modelle ins Auge gestochen. Und zwar einmal Feedback und dieses Park-Tool. Und jetzt habe ich lange rumgemacht und überlegt und habe mich jetzt aber für den Park-Tool entschieden, weil ich denke, dass der ein bisschen stabiler noch ist, wegen massiver auch. Und den würde ich gerne auspacken. Dann würde ich ihn gerne zusammenbauen und euch später dann auch am Objekt mal zeigen, ob das Ding was taugt und ob es meine Erwartungen erfüllt oder ob ich eher enttäuscht bin. So, das erste, was wir machen, und zwar diese Klammern entfernen, die da drin sind, damit wir an den Inhalt kommen. So, oh Gott, da sind noch mehr drin. Also von der Verpackung her macht das Ganze erstmal einen wertigen Eindruck. Wenn man diese Klammern hier schon sieht. Und hinten die auch noch raus. Und auch noch welche drin. So. Aha. Dann öffnen wir das Ganze und dann packen wir mal alles einzeln aus. So. Lege ich das mal so daher. So, das kann mal weg. Dann geht es hier weiter. So, auf Seite. Die Werkzeugschachtel. Hier kommt der größte Brocken. Das ist praktisch dieser massive Kopf. So. So, gut. Hier liegen alle Teile. Dann ist dabei so eine Anleitung, wie das Ganze zusammengebaut gehört. Und die ist sogar auch in Deutsch. Und jetzt werden wir das ganze Ding mal zusammenschrauben. So, das erste, was wir machen, laut Anleitung, machen wir das mal hier auf. So, wir brauchen hier jetzt dieses Dreieck hier. Und jetzt drehen wir hier einmal das hier. Okay.
links und rechts etwas raus. So, dann haben wir hier, also mit dem Pfeil hier nach oben, kommt es so drauf. Dann gibt es hier diese 2 Schrauben. Was ich gut finde, Werkzeug ist dabei. Dann stecken wir das mal rein und schrauben das mal fest. So, das war das. Dann kommt das Bild 2. Und zwar wird das hier so runtergefahren. Und jetzt werden diese, da oben kommt dann noch das hier rein. So, kommt die Schraube hier rein. Okay, das ist zum Sichern. Werden diese Füße drauf montiert hier. Dann die Schraube, der Kunststoff. Hier durch, so drauf, das hier drauf und dann so das Ganze halten wir mit der Imbusschraube fest. Ein kleiner Schraubenschlüssel ist auch dabei. So, die erste Seite ist fertig. Machen wir die zweite Seite. So, das Loch kommt da durch. So, das ist schon mal der erste Teil. Das ist der Fuß. So, der nächste Schritt wäre jetzt der Schritt 4. Und zwar nehmen wir uns diese Stange hier. Dann haben wir hier die Möglichkeit, das wird so rausgedreht. Menge Fett drauf. Okay. So, dann kommt jetzt dieses Teil hier da rein. Dann kommt hier der Vierkant rein. Und jetzt wird es von dieser Seite wieder verschraubt. Kommt wieder so rein.
So, der Kopf ist montiert. Das kann man dann hier frei so drehen, damit es hier löst. So. So kann man das dann hier 360 Grad drehen. Und dann kann man das hier so fest fixieren. So, macht schon mal einen sehr guten Eindruck. Jetzt geht es weiter auf Bild 5. Ich schiebe das hier runter. Dann kommt als erstes mal dieser kleine Werkzeughalter drauf. Dann schieben wir das wieder drauf. So, das wird jetzt so da drauf gesetzt. So, jetzt wird das hier angezogen. Und dann gibt es hier noch, muss ich mal schauen. Naja, unten ist die kleine Schraube mit der Mutter. Das wird festgezogen hier. So, und jetzt gibt es da oben als nächstes diese Schraube hier. Mit einer Schnellklemmung. Das ist für die Höhenverstellung. Hier. Jetzt muss ich mal schauen. Das ist noch ein zweites Mal dabei. Jetzt wird es so. Jetzt kann man hier das rausziehen. Man kann das hier festmachen. Natürlich ein bisschen mehr Spannung noch. So, dann haben wir hier dann noch das Werkzeugfächlein. Und da gibt es nochmal das Gleiche dazu. Auch ein schnelles Spanner. So, das kommt so da rein. So, noch ein bisschen mehr. So, jetzt hält's. Okay, das wäre jetzt die Höhenverstellung. Jetzt muss man, glaube ich, noch ein bisschen nachspannen. So, ich habe das Teil jetzt zusammengebaut. Es macht einen sehr wertigen, hochgewichtigen Eindruck. Ich zeige noch mal kurz, wie man es verstellt. Also hier hat man einen Schnellverspanner. Hier kann man die Höhe einstellen. Da habt ihr noch so einen Werkzeughalter hier. Den kann man hier verstellen. Den macht man dann wieder so fest. Dann hat man hier die Möglichkeit, das Ganze 360 Grad zu drehen. Das ist das, was mich am meisten interessiert, wie das in der Praxis ist. Ob das dann funktioniert bei meinem E-Bike. Und dann zeige ich, dass man es besser sieht. Ich mache es mal in der Stellung fest. Hier hat man noch die Möglichkeit, einen Schnellverschluss, wo man dann auch klemmen kann. Also wenn man den so klappt, hier kann man die Sattelstütze reinmachen, dann zu und dann hier noch mit einer Ratsche so zum Zudrehen. Gut, dann zeige ich noch, wie schnell der zusammenzulegen ist.
So, und zwar ist da unten, ist hier, einmal hier muss man lösen. Dann hat man hier so einen Knopf, den drückt man. Und dann kann man praktisch das Ganze so zusammenschieben. Und ist dann platzmäßig auch relativ leicht unterzubringen. Und ja, das war also jetzt das Unboxing, der Aufbau. Und später natürlich zeige ich euch das Ganze auch im Einsatz, in der Praxis, ob er meine Erwartungen erfüllt. Also bis später dann. Ja, herzlich wieder willkommen zum zweiten Teil von meinem Praxistest, und zwar zum Packtool Fahrradträger, dem PCS 10.3. Ich musste jetzt leider in die Garage flüchten, weil draußen ist etwas Unwetter und es ist ziemlich warm draußen. Also wir haben heute diesen Tag mit den über 30 Grad. Es ist ziemlich schwül. So, aber ich wollte euch nicht vorenthalten, wie der Träger sich schlägt, wenn ein Fahrrad drin hängt. Ich werde jetzt mal gleich mein Fahrrad, steht hier schon. Und zwar ist ein Canyon, ein CF9 mit 900 Watt Akku, werde ich mal reinhängen. Dann werde ich euch mal zeigen, wie die Funktion im Ständer ist, was man alles am Fahrrad machen kann. Bis gleich. So, ich hoffe, man sieht es gut. Und zwar, ich werde jetzt mal das Fahrrad reinhängen. Und zwar, man hängt es so rein, dann klappt man das um und dann kann man mit der Kurbel, kann man das verschließen noch. Finde ich ziemlich gut. Ich öffne es mal. Jetzt hole ich mal mein E-Bike. Hier kommt das erste Manko, also bei dem Träger. Aber ich denke, das ist bei jedem Träger. Und zwar, man muss vom Gewicht her die 23 Kilo so hochheben. So, ich hänge das so ein. Dann klappe ich das hier so rum. Und dann drehe ich das einfach hier so zu. Und schon hängt das Fahrrad drin. Das Ganze sieht so aus. Und wie man sieht, ist eine sehr stabile Sache. Also ich habe hier überhaupt keine Angst, dass mein Fahrrad runterfallen könnte. So, jetzt zeige ich euch gleich die Verstellung, die mir wichtig war. Und zwar diese 360 Grad Verstellung ist natürlich schon eine Herausforderung. Dieser Träger ist aber für das Gewicht ausgelegt. Und natürlich kann man nicht jetzt das Vorderrad nach oben machen, weil der Drehpunkt ja hier am Sattel ist. Aber ich zeige euch mal, wie ich jetzt arbeiten würde, zum Reinigen etc. für Wartungsarbeiten. So, man löst hier diese Schraube hier. Und jetzt würde ich zum Beispiel, wenn ich am hinteren Teil arbeiten will, ich mache es hier wieder fest. So. Und man hat hier die Möglichkeit, ich habe also vorhin schon mal das Fahrrad draußen etwas geputzt. Und zwar also optimal, weil man hier an Stellen rankommt, wo man normalerweise also so nicht rankommt. Oder sich halt bücken muss oder auf dem Boden rumkriechen muss. Oder das Fahrrad auf den Kopf stellen muss. Also man sieht hier, kommt noch schön unten an den Akku, ans Akkufach. Und ich muss wirklich sagen, also der Ständer ist bis jetzt wirklich, macht einen hervorragenden Job. Gerade bei dem Gewicht. Also ich hatte ja vorher so ein billiges Teil. Und da habe ich das Fahrrad nie aus dem Auge gelassen, wenn es drin gegangen war. Da war immer die Gefahr, dass das Teil umfällt und das Fahrrad irgendeinen Schaden nimmt. So, ich zeige nochmal hier die Stabilität. Also das Teil hat jetzt das mit dem 900 Watt Akku, hat glaube 23,9 Kilo. Man sieht also, das Ding steht wirklich fest. So, ich löse die Schraube hier. Und dann machen wir die gerade Stellung. Ich mache das mal so. So, jetzt haben wir das Fahrrad gerade hängen. Und wie man sieht, ist echt ein gutes, komfortables Arbeiten möglich.
Man kommt überall hin. Man kann hier zum Beispiel wunderbar die Kette abfetten. Da bleibt nichts hängen. Ich zeige das mal hier. Man kann hier das auch noch leicht drehen. Wenn man sagt, man möchte, ich zeige das mal von oben. So, ich hoffe, man sieht es gut. Das ist hier also möglich. Es kommt natürlich auf die Klemmung an. Aber man sieht, also man kann hier Wartungsarbeiten wunderbar machen. Man kann sich einen Stuhl nehmen. Man kann den praktisch ranschieben. Ich mache das mal. Ich habe so einen Werkstattstuhl. Da setze ich mich mal drauf. Und jetzt kann man natürlich hier wunderbar am Fahrrad arbeiten. Kommt hier überall hin. Die Pedale bleiben nirgendwo hängen. Das Ganze ist ein sehr stabiles Teil. Ja, und bis jetzt muss ich wirklich sagen, bin ich sehr zufrieden. Mich würde aber trotzdem mal der Feedback interessieren, falls ihn einer von euch hat, wenn ihr ein Video macht, dass ihr mir das mal zeigt, weil ihr würdet mir im Vergleich, würde ich mir den gerne mal anschauen. Aber bis jetzt muss ich sagen, ich bin mit diesen Parktools wirklich sehr zufrieden. Ja, das war noch der kleine Praxisbericht und ich freue mich, dass ihr wieder dabei wart und zugeschaut habt. Ich werde natürlich einen Langzeitbericht noch machen, wenn ich das Teil länger in Betrieb habe und werde euch wieder Bericht erstatten. In diesem Sinne wünsche ich euch noch einen schönen Abend, nicht zu große Hitze und auch keine Gewitter und bis zum nächsten Mal und freue mich, wenn ihr wieder dabei seid. Macht's gut und ciao.